Jahrzehntelang bewahrte Amanda Scarpinato sorgfältig ein altes Schwarz-Weiß-Foto einer Krankenschwester, die damals noch kleine Amanda in den Armen hielt. Das Foto wurde 1977 in einem New Yorker Krankenhaus aufgenommen, nachdem Amanda schwere Verletzungen erlitten hatte. Das Mädchen, damals erst 3 Monate alt, war von einer Couch auf einen Dampfverdampfer gefallen und hatte Verbrennungen 3. Grades erlitten. Auf dem Foto ist zu sehen, wie der Kopf des kleinen Mädchens mit Mull umwickelt ist, während die Krankenschwester alles tat, um den Zustand des Babys zu lindern. In den folgenden Jahren musste Amanda mehrere Operationen über sich ergehen lassen und sich aufgrund ihres Aussehens dem Spott ihrer Mitschüler stellen. Immer, wenn Amanda traurig war, holte sie das Schwarz-Weiß-Foto der Krankenschwester hervor. Das gab ihr Trost und erinnerte sie daran, dass es einmal einen Menschen gegeben hatte, der sich so liebevoll um sie gekümmert hatte. Ihr ganzes Leben lang hoffte Amanda, ihren Schutzengel wiederzufinden. Ihre Suche dauerte 20 Jahre, und schließlich wandte sie sich als letzte Hoffnung an die sozialen Medien. Was dann passierte, wird sie nicht unberührt lassen. Deshalb muss ich diese unglaubliche Geschichte einfach mit Ihnen teilen. Sternchen. Es geschah im Jahr 1977, als die 3 Monate alte Amanda Scarpinato mit Verbrennungen 3. Grades in ein Krankenhaus in Albany, New York, eingeliefert wurde, nachdem sie von einer Couch auf einen Dampfverdampfer gefallen war. Im Krankenhaus kümmerte sich eine junge Krankenschwester um sie. Auf den Schwarz-Weiß-Fotos aus jenem Jahr ist zu sehen, wie sie Amanda im Arm hält und ihr liebevoll zulächelt. Amanda erholte sich von dem Vorfall, wurde jedoch leider ihr ganzes Leben lang aufgrund der Narben von ihren Mitschülern schikaniert. Ich wuchs mit entstellenden Narben auf, deshalb wurde ich ständig gehänselt und gemobbt, erzählte Amanda der Nachrichtenagentur AP. Dann sah ich mir diese Fotos an und sprach mit ihr, obwohl ich nicht wusste, wer sie war. Ihr Anblick beruhigte mich, diese Frau schien sich so aufrichtig um mich zu sorgen. Sternchen Amanda hoffte, eines Tages die Krankenschwester wiederzufinden, die sich in dieser schweren Zeit um sie gekümmert hatte. Nach 20 Jahren erfolgloser Suche wandte sie sich an die sozialen Medien. Sie teilte die Schwarz-Weiß-Fotos auf ihrer Facebook-Seite und schrieb: Ich würde gerne Ihren Namen erfahren und vielleicht mit ihr sprechen oder Sie treffen. Bitte teilt diese Fotos, denn man weiß nie, wen sie erreichen könnten. Ihr Post verbreitete sich rasend schnell, und schon am nächsten Tag erhielt sie die Nachricht, auf die sie so lange gewartet hatte. Angela Leary, die damals als Krankenschwester in dem Krankenhaus gearbeitet hatte, erkannte auf dem Foto ihre Kollegin Susan Berger. Susan war damals 21 Jahre alt und hatte gerade ihr Studium abgeschlossen. Auch sie hatte diese Fotos aufbewahrt und das Mädchen mit den Brandnarben nie vergessen. Ich erinnere mich an sie. Sie war sehr ruhig, erzählte Susan. Normalerweise schlafen Kinder nach der OP oder weinen. Aber dieses Mädchen war so still und vertrauensvoll. Das war erstaunlich. Sternchen kurz nach der Veröffentlichung des Posts trafen sich die Krankenschwester und ihre ehemalige Patientin nach 38 Jahren wieder. Ein sehr emotionales Wiedersehen. Ich weiß nicht, ob es andere Krankenschwestern gibt, die so etwas erlebt haben und das Glück hatten wie ich, dass man sich ein Leben lang an sie erinnert, sagte Susan. Es ist eine große Ehre für mich, all die Krankenschwestern zu repräsentieren, die sich über die Jahre um Amanda gekümmert haben. Ich war zutiefst berührt, als ich diese unglaubliche Geschichte las. Besonders wenn man bedenkt, was Amanda all die Jahre durchmachen musste.